Hallo Leute, wir freuen uns, dass ihr wieder zuseht. Ihr seht, dass ihr nichts seht. Ja, es wird auch kein Set hier liegen, eventuell. Vielleicht hole ich sogar eins, das nicht mehr so ganz aussieht, wie es vorher war. Und zwar geht es hier um Leslie. Wir haben da dieses wunderschöne Blockhaus vorgestellt. Und ich sage extrem wunderschön, weil die Idee ist genial. Nur die Ausführung ist sehr schlecht. So, jetzt haben die unter unserem Video einen Kommentar geschrieben. Den könnt ihr selbstverständlich lesen. Er steht immer noch drin und wird auch von uns auf keinen Fall gelöscht. Dass sie sich freuen, dass wir das objektiv bewertet haben und dass sie einiges tun werden, damit andere keine Probleme mehr damit haben, mit den Problemen, die wir hier hatten. Und ich finde es ja ganz toll, habe mich gleich heute Morgen gefreut, wie ich es gelesen habe. Und dann hat mal plötzlich einer gesagt, hier, guck doch mal, da hat es vor einem Jahr schon mal ein Video gegeben über dasselbe Objekt. Und zwar von Klemmbausteinwelt, vor circa einem Jahr. Schaut einfach auf seinem Kanal, zieht euch das Ding rein und dann vergleicht es mal mit unserem. Er hat da direkt Kontakt immer mit E-Mails bei denen gehabt. Bei uns geht es jetzt hier über die Kommentare. Klemmi hat bereits eine E-Mail hingeschrieben und das Ganze moniert. Nochmal kurz aufgeführt. So, was ist dann passiert in den E-Mails? So wie es hier der Olli gesagt hat. Ich habe mir das Video heute Morgen angetan. Und ja, der hat dasselbe moniert wie wir auch. Im großen Sinn den großen Baum. So, aus den Kommentaren, was da unten drunter gestanden hat bei ihm, habe ich dann gelesen, dass das Set plötzlich ausverkauft ist. Sie haben es vom Markt genommen. So wie sie es bei uns auch machen jetzt. Sie nehmen es vom Markt, um es dann später wieder reinzutun. Denn ich sage so, wie es ist. Letztei, seid mir bitte nicht böse, aber ich traue euch nicht. Ja, weil ihr habt dem dasselbe versprochen wie uns. Und wie ihr uns jetzt hier versprecht und habt nichts gemacht. Die ganzen Fehler sind immer noch da in dem Gebäude. Und das finde ich irgendwo nicht schön. Nach einem Jahr. Nach einem Jahr sind die noch da. Ja. Und ihr habt gleich gesagt, ja, wir werden uns darum kümmern, wir werden uns darum kümmern. Ja, ich verstehe das Ganze irgendwie nicht. Und ihr habt jetzt reingeschrieben, ihr nehmt es jetzt vom Markt und tut es ändern. Also die zweite Änderung. Also wenn sich da nichts tut, dann würde ich mir das Konzept überdenken, mit wem ihr da zusammenarbeitet. Dann habt ihr auch reingeschrieben, dass ihr mit, wie heißen die? Zegau und Goprix. Ja, aber vorher habt ihr mit einem anderen da... Vornado. Ja, Vornado. Mit dem nichts mehr zu tun habt. Ja, ist doch schön, ist prima. Ich meine, wenn mich einer bescheißen, dann will ich auch mit dem nichts mehr zu tun haben. Ja? So, sag du mal was dazu. So, bescheißen nicht. Die Steinequalität war halt nicht entsprechend bei Vornado. Ja, gut. Die war halt extrem schwankend. Und wenn das wirklich Goprix-Steine gewesen wären, dann wäre ich echt enttäuscht von Goprix bei dem Baum. Zegau weiß ich jetzt nicht, wie die Baumelemente, also diese Pflanzenteile bei denen sind. Aber ich glaube auch nicht so schlimm. Ja, und ich hoffe wirklich mal, dass es wirklich angehen und sagen, wir überarbeiten das Ganze oder lassen den Baum einfach komplett raus. Ja, es ist doch nicht schlimm, einfach den Baum rauszulassen. Ja. Ist doch kein Ding. Dann ist das Set einigermaßen okay. Man kann die Seiten noch ein bisschen verstreben. Im Studio-Designer sind das 2 Minuten Arbeit. Ich habe hier schon das, was jetzt hier Olli moniert hat, habe ich hier schon von Haus aus, beim Aufbau habe ich das schon versetzt. Ich habe sein Video nicht gesehen, erst heute Morgen. Ja, da war das hier schon alles passiert. Die Tür geht nicht zu. Ja, nochmal für Halbblinde. Hier ist ein riesen Puckel. Ich mache jetzt einfach hier die Lampe ab. Ja, da fällt der ganze Frost schon mal runter. So, Augenblick, das kriegen wir hin. So,
du kriegst die Tür überhaupt nicht zu, wegen diesen Puckel hier. Außerdem schaut er oben in die Palisade rein, beziehungsweise ins Holz. Ja, und dann der Baum. Die Bäume. Ja, ja gut, der eine Baum, Der eine kann Baum man ist vertreten, erträglich, ja. gut, Ich da, meine, aber der große Baum, der hält ja noch nicht mal auf dem Standplatz, wo er hin soll. Ja. Da muss man schon umbauen. Ja? Und das nach einem Jahr. wo sich anscheinend nichts getan hat. Ich meine, Da hat sich gar nichts getan. Und dass die Designerin jung ist, letztes Jahr 22 Jahre, jetzt müsste 23 sein. Ja, so wie das gesagt worden ist. Ja, hallo. Die wird doch imstande sein, die Dinger da ein bisschen zu versetzen, die eine andere Tür zu machen und mit den Steinen hat sie ja nichts zu tun. Genau. Ja. Und der Baum ist rein steinetechnisch. Ja. Ja. Und da will ich mal überdenken, hier den werde ich ins Auto packen, diese Baumteile. Bis zu der Firma hinfahren und sagen, hier, lad euren Schrott aus. Ja. Und dann will ich vernünftige haben. Denn ihr bezahlt ja dafür. Ist ja nicht so, dass ihr die Dinger geschenkt bekommt. Ja. Und dann geht euer Name kaputt dadurch. Ich habe mich gefreut heute Morgen, wie ich eure E-Mail gelesen, eure Dings hier, den Kommentar gelesen habe, denke ich, oh, die werden was tun, die werden was tun. Und dann bin ich wachgerüttelt worden von Klemmbausteinwelt. Ja? Ja, da hat sich seit einem Jahr gar nichts getan. Und das finde ich sehr, sehr schade. Ja. Wenn ihr auf dem deutschen bzw. auf dem europäischen Markt Fuß fassen wollt, dann nicht so. So nicht. Das klappt nicht. Ja, da habt ihr nichts anderes als Probleme. Denn die Leute hauen euch das Zeug um die Ohren. Denn langsam wird es gang und gäbe, dass ihr auch hier in Deutschland eine Niederlassung haben müsst, um sowas zu verkaufen. Und nicht nur aus China. Und ja, ihr habt gefragt, ob wir bereit sind, nochmal eins zu testen. Sind wir gerne bereit dazu. Ob es jetzt nach diesem Video noch aktuell ist, sei dahingestellt. Ja, aber ich sage so, wie es ist, das haben wir schon öfters gesagt, wir lassen uns nicht kaufen. Also, wenn ihr uns, und damit meine ich Lestai, Set zuschicken wollt, damit wir das objektiv testen, ja, könnt ihr machen. Sucht uns ein schönes raus und schickt es uns einfach zu. Und dann werden wir das hier in Ruhe aufbauen, ein bisschen zeitnah, weil wir werden das dann so schnell wie möglich machen, damit ihr eine objektive Antwort bekommt. Und wir werden es objektiv testen, checken, nachschauen, eventuell sogar Verbesserungsvorschläge machen, was man machen kann. Dann könnt ihr euch mit eurem Designer in Verbindung setzen, der das dann richtig umsetzt. Und ein kleiner Tipp, wenn ihr sowas macht, dann geht einfach her, schnappt euch ein Set und baut es einfach mal auf. Dann werdet ihr sehen, wo die Probleme sind. Ja. Und ja, ein Jahr und nichts getan. So wie ich das mitbekommen habe, tut ihr, wenn die Bestellungen eingehen, die ganzen erstmal kommissionieren und dann wegschicken. Da müssten doch neue Steine gekommen sein. Aber da will ich jetzt nicht mehr drüber reden. Wie gesagt, Leute, wenn ihr uns was zuschicken wollt, tut es einfach. Und wir werden euch objektiv bewerten. Dann würde ich sagen, wenn es irgendwelche Fragen gibt, ihr habt unsere E-Mail-Adresse. Ja. Und ihr könnt auch in die Kommentare reinschreiben. Unsere Zuschauer lesen gerne. Wir auch. Dann würde ich sagen, das war's für heute. Genau. Und wir wünschen euch auf jeden Fall viel Erfolg. Es wäre schön, wenn wieder einer auf den deutschen oder europäischen Markt kommt mit guten Sets. Denn eure Sets, die ich mir so angesehen habe, die sind nicht schlecht, nur leider zu teuer. Das ist ein Riesenproblem hier. Ja?
Und wenn dann noch die Bauanleitungen gut sind und die Steine sind gut, mein Gott, da steht euch hier ganz Europa offen. Es gibt andere, die das genauso machen. Nur die sind wesentlich günstiger und haben viel, viel bessere Steine. So, okay, genug gemault. Dann würde ich sagen, das war's für heute. Genau. Und wir verabschieden uns mit Tschöle. Tschö. Und Lester, seht nicht alles so eng. Tschöle.